Yo, YouTube, was geht ab? Hallo, willkommen zu einem neuen Craft-Me-Video, meine Freunde. Ihr wisst Bescheid, bald findet das Unheil statt. Aber, meine Freunde, da ich gerade nur am Fahren bin und jetzt, sagt man, nicht so spannende Sachen mache, habe ich mir gedacht, wir machen mal was Cooles heute, weil bald, Leute, geht es ran. Wir müssen uns ranhalten. Wir haben jetzt nicht mal rausgefunden, wie wir das Tor öffnen können und wir werden es bald machen. Aber ich habe mir gedacht, wir haben uns ja gestern ein paar Musikvideos angeguckt und ich habe eine coole AI-App gefunden. Und heute, Leute, machen wir ein paar Wasserkrieger-Songs. Dafür habe ich was ganz Einfaches gemacht. Ich habe mir ChatGPT geholt und hey, gesagt, kannst du mir ein paar Lyrics erstellen, Leute? Und er hat mir ein paar Lyrics erstellt. Wir werden verschiedene Songs machen. Ich zeige euch, wie das geht. ChatGPT, ganz normal machen. Was habe ich hier geschrieben, Freunde? Hallo, ich bin schon mit einem Lyrics-Song. Es soll sich um Folgendes halten. Amir und der Vibe, ich muss der Vibe jetzt umschreiben, weil der Song-Ersteller, der macht es nicht so nice mit den Namen, sind beste Freunde. Sie gründen zusammen die Wasserkrieger in Minecraft und haben den Alpha-Clan bekämpft. Sie sorgten für Frieden und Gerechtigkeit. Doch nun herrscht eine neue Bedrohung. Ach, herrschen. Oh. Herrschen neue Bedrohungen in Form von Unheilen durch den bösen Admin-Tuben. Werden sie es schaffen. Und er hat mir das Ganze gegeben. Und dann habe ich mit der Sulu AI-App, habe ich hier mehrere Wasserkrieger-Songs gemacht. Ihr seht das, Leute. Ich habe sehr, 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 sehr viel gemacht. Und ich würde sagen, wir fangen mal an hier. Und zwar würde ich mir den Song gerne anhören, Freunde. Ich finde dich in dieser Pixel. Naja, das war nicht der Song. Und Leute, wenn ihr Bock drauf habt, könnt ihr doch auch einen Song erstellen. Erstellt mal einen Song, lad den auf YouTube hoch. Ich werde mir, markiert mich unbedingt da drunter. Und ich werde die mir anhören. Und dann vielleicht auch mal, wenn ihr mir gefällt von den Lüks her. Leute, lasst doch mal gerne einen Kommentar und ein Abo da bei euch. Und ihr könnt auch natürlich auch gerne bei mir ein Abo da lassen und ein Like. Und ich würde sagen, wir fangen direkt mal an und hören rein. In der Weichdurchblöcken unter dem Diegut ein Himmelszelt. Oh. Zwei Helden erheben sich mutig in dieser Pixelwelt. Hey. Nein. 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 Die Gerechtigkeit stecken sie sich den Alpha-Clan in der Schlacht bereit. Mit Mut und Ehre Seite an Seite. Ja. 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 Seht ihr das Leute und das alles durch die AI gemacht. Wirklich Text, Lyrics mit AI gemacht und dann dort rein Leute. Da habe ich noch Style of Music eingeben. Ich habe hier Anime German gemacht, weil ich es ein bisschen epischer halten wollte. Also gefällt mir schon mal sehr, sehr gut. Er breitet sehr aus, bedroht ihr Land. Wenn an mir und Tobi kalt sind das Scepter in der Hand. An mir und Tobi zu schüttern. Aus Wasser, Herzen, aus Feuer. Stellen sie sich dem Mond ein, jeder Schneier. Boah. Der böse Admin Tobi mit Rixora. Der böse Admin Tobi mit Rixora. Doch unsere Helden unbeeindruckt und verwirrt. Das stimmt. Die Schfelder, Berge über Meere breit. Kämpfen sie für das Recht gegen die Dunkelheit. Yeah. Ein Licht der Hoffnung in der tiefsten Nacht. An mir und der Rief. Hach den Pfarr. Zusammen stark. Ein unzertrennliches Bad. Für ihr Minecraft-Land. Halten sie statt. Hey. Von dem Wind wird ihr nicht alles scheint. Ging das Unheil, das Wort will für mich. Oh. Ah, stimmt. So, genau Leute. Und da war das Problem. Übrigens, dass ich es erstellt habe. Die Songs gehen nur zwei Minuten. Also habe ich nochmal Chetty Bitty gesagt. Ey, Broski. Mach mal bitte auf zwei Minuten runter. Und jetzt gehen wir da rein, Freunde. Wir gehen jetzt in die zwei Minuten rein. Das stimmt. Böse Tobi. Jetzt, Leute. Oh. Oh. Ja. Ja. Das Dunkelkopf in Sicht, mit Hoffnung als Leid sterbt, durch Nacht und Wind, für eine Welt, wo Freundschaft zieht, geschwind. Fragen wir uns, halten sie stand, gegen die Dunkelheit in diesem Pixelland, doch ihre Herzen voll Mut und Licht, führen sie zum Sieg im epischen Gedicht. Ihre Legenden sind in jeder Zeile, Arnie und Gabi fliegen in der feinen Stadt. Und einen starken Wald, für immer Helden, die Minecraft-Lärmens, lasst ein Leidend-Abo da. Boah! Boah, Leute! Puh! Terrissen! Lasst ein Leidend-Abo da. Das musste ich doch reinmachen, du Freunde. Okay, das war die erste Anime-German, jetzt kommt die zweite. Jetzt kommt die zweite Version davon, Leute. Wir werden natürlich auch nochmal andere Lyrics erstellen. Ich habe jetzt jeweils zwei verschiedene Arten. Diese Anime-German und Anthemic-Rap. Seht ihr nochmal hier geschrieben, A-N-T-H-E-M-I-C-Rap. Gefällt mir sehr gut, die Musik hier schon. Gefällt mir sehr gut. Okay, wir hören rein. Boah! Einmal Helden der Gerechtigkeit Für den Fliegen ziehen Aller Leichtigkeit Doch nun droht Dunkelheit Durch Tobis Hand Stellen sich an mir und Abi Für das Minecraft-Land Für das Minecraft-Land An mir und Abi Mutig in dir fest Gegen Tobis Dunkel Kämpfen sie echt mit Hoffnung Als Leidstern Durch Nacht und Wind Für eine Welt Wo Freundschaft sie geschwind Warten wir uns halten sie stand Gegen die Dunkelheit In diesem Wiesel Land Doch ihre Herzen voll Mut und Licht Führen sie zum Sieg Im etlichen Gedächt Ihre Legende lebt in jeder Zeile An mir und Abi Siegenden Weile Durch Tapferkeit Und einem starken Band Für immer Helden im Minecraft-Land Lass dein Like und Abo da Ha ha ha! Ja! Geil! Geil, geil, geil! Leute, ich hab noch grad Einen zweiten Text noch mal vorbereitet Während wir das gehört haben Und nun kommt ein Family Rap Ich bin mal gespannt Ich bin mal wichtig Die ersten 10 Sekunden Wenn das reingeht Hören wir durch In einer Welt aus Blöcken Weit und Breit Stehen an mir und auf mich Bereit zum Streit Die Wasserkrieger Mutig und mit Ehre Gegen den Bösen Tobi Sie ziehen in die Schere Einmal Helden der Gerechtigkeit Führten, Frieden, Seelen aller Leichtigkeit Doch nun Tod und Greit Durch Tobis Hand Stellen sich an mir und er war weit Für das Minecraft-Land Gefällt mir nicht so gut Wir gehen rüber An einer Welt Aus Blöcken weit und breit Ja, das ist es, Freunde Das ist es Die Wasserkrieger Die Wasserkrieger Mutig und mit Ehre Gegen den Bösen Tobi Sie ziehen in die Schere Einmal Helden der Gerechtigkeit Führten Frieden Führten Frieden Sie in aller Leichtigkeit Geil Doch nun droht Dunkelheit Durch Tobis Hand Stellen sich an mir und er weh Für das Minecraft-Land Ami und Ami Also ich muss sagen Die Anime-Dinge haben mir besser gefallen Wir werden uns jetzt einen neuen Song machen Ich habe einen gemacht Anime German Createn wir einmal Ah ne, das war eigentlich Unter Ami Und wir machen Rap German Okay, Freunde Diese zwei Songs Werden jetzt generiert Das dauert immer so ganz kurz So eine Minute, zwei Und dann hören wir rein, Freunde Und dann schreibt mir in die Kommentare In welchen Song wir holen sollen Vielleicht spiel ich den ja ab Während dem Unheil Um alle zu motivieren, Freunde Let's go Okay, Freunde Die nächsten Teile sind fertig Wohin, ist das hier weg? Okay, Leute Es ist hier das Neue Jetzt bin ich gespannt Es lädt Gehen wir rein Hören wir zu In einer Welt So weit und breit Ami Der Ritter Kampf gegen die Zeit Ein Bösewicht Bekannt als Agnitobi Betrug das Land Voll Bosheit und Robi Auf der YouTuberin So bunt und hell Braut sich zusammen Ein dunkler Gesell Ami Er steht auf In voller Kraft Bereit für den Kampf In der Tiefe Ja Mit Schwert in Hand Und schnitt so fest Gegen das Rotenheim Wer sich jetzt lässt Zu uns weinig An seiner Seite Kämpfen sie gemeinsam Jeder breite An seiner Seite Jeder breite An mir der einsame Ritter So stark Gozu Jaa Bis die YouTube Böse retten Vor dem Unterwind Let's go Durch dunkle Wälder Über hohe Berge Ziehen sie voran Die Hoffnung im Herzen Mit jedem Schritt Der den Feind sich näher Fächst die Kraft In jedem Start Und umgezählt Mein Kassierschlag fällt Weil du groß Jeder kommt ganz in Deine Schicht fällt Weil du groß Jeder Block erzählt Deine Geschichte los In meinem Start Und die liebe Welt Gegen das Böse Das sie uns stellt In der tiefsten Stunde Vor dem letzten Wälder Finden sie die Kraft Sind niemals schlecht Mit Mut und Ehre Stehen sie da An mir Sue und Reine Das Brio wunderbar Let's go Ha ha An mir der einsame Ritter So stark und kühlen Mit Freunden am Tag Mit Toni Oh Freunde Freunde Wie gut war das denn Na das gefällt mir nicht In einer Welt So weit und breit Boah An mir der Ritter Kämpft gegen die Zeit Ein Bösewicht Bekannt als Admin Tobi Bedroht das Land Voll Busseid und Hobi Auf der YouTuberin So bunt und hell Braut sich zusammen Ein dunkler Gesell An mir steht auf In voller Pracht Bereit für den Kampf In der tiefsten Nacht Mit Schwert in Hand Und Schild so fest Boah Gegen das Unheil Er sich jetzt hättest Zu und Reine An seiner Seite Ja Kämpfen sie gemeinsam In jeder Breite An mir der einsame Ritter So stark und kühl Mit Freunden an seiner Seite Nichts kann ihn zähmen Gegen Admin Tobi Das Böse besiegen Die YouTuberinsel retten Vor dem Untergehen Vor dem Untergehen Durch dunkle Wälder Über hohe Berge Sehen sie voran Die Hoffnung im Herzen Boah Mit jedem Schlitt Der dem Feind sich nähert Wächst die Kraft In ihnen stark und ungezerrt Mein Kampf Die Schlacht fällt weit und groß Boah Jeder Block erzählt Eine Geschichte los Gemeinsam stark Bauen sie ihre Welt Gegen das Böse Das sie umstellt In der tiefsten Stunde Vor dem letzten Gefecht Finden sie die Kraft Und niemals schlecht Mit Mut und Ehre Stehen sie da Amis, Hugh und Reine Das Trio wunderbar An mir der einsame Ritter So stark und kühl Mit Freunden an seiner Seite Nichts kann ihn zähmen Gegen Admin Tobi Das Böse besiegen Die YouTuberinsel retten Vor dem Untergehen Let's go Hey Freunde Was für ein banger Song Schreibt mal in die Kommentare Wenn euch gefallen hat Erzählt ruhig einen eigenen Song Mit dieser AI Leute Markiert mich Kommentiert das Ganze Ich würde mir ein paar abchecken Wer weiß Vielleicht schafft ihr irgendwann mal einen Song In eines meiner Videos Und ich würde sagen Leute Das war nicht das letzte Mal Leute Wir sehen uns wieder Macht's gut Euer Abi Lasst Like und Abonnent Tschöpüde